1, 2, 3. Feuerstern and the free kitten. Oh nee! Komm mal herüber. Was ist denn jetzt schon wieder? Da ist so eine ganz große Maus. Eine richtig große Maus. Die ist 2 Meter groß. Eine richtig große, 2 Meter große Maus. Wow, das ist aber unmöglich. Aber da ist doch die Maus. Wo denn? Da ist die Maus. Ich sehe aber die Maus nicht. Wo ist denn diese Maus? Da ist ja die Maus. Oh mein Gott, wo ist die Maus? Njam. Okay. Du hast die Maus gefressen.